Das ist ein komischer Beginn. Also, das ist ein komischer Beginn gewesen von meinem Video. Und ja, willkommen zu einem neuen Funny Moments Video. Und in diesem Video, die wir New Super Mario Bros. U spielen. Ich sag vorne, du musst bitte kappen. Dann verpiss dich kappen. Und ich denke mal, wir fangen an und schauen, wie gut ich in dem Spiel bin. Oder auch nicht. Und ja, dann fangen wir mal mit dem Funny Moments an. Viel Spaß! Der kassiert richtig den Boss. Nein! Ich kann nicht tun! Ich kann nicht zu ihm gehen! Nein! Nein! Fuck! Meine Chance! Treffen! Nein! Jetzt ist er am Boden! Mario! Spring auf ihn rauf! Mario! Ja! Nein! Nein! Come back, würde ich sagen. Und Mario treffen. Go auf ihn! Go auf ihn! Yeah, man! Nein! Oh, wow. Ja, ey, der kassiert richtig, ja! Nein, nein, bitte überleb, Mario! Überleb, überleb, überleb! Ja, hallo, hallo, bitte, Kinder! Ich hab's geschafft! Die Woche ist einfach so richtig im Weg. Oh, nein! Ey, das schaffe ich easy, Mann, weil die sind aber kein Gegner, also jetzt mal ernsthaft. Wo hab ich da gerettet hat? Wo? Ja! Ich hab's geschafft! Ey, voll easy! Nein, so dumm. Auch komm, Mario, bitte, geh über. Ey, die Sterne sind richtig dumm, ey. Nein, nein, nein! Oh, ich hab's geschafft. Nein, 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 nein. Ich bin bald am Ziel. Nächster Versuch. Ja, neues Level und so. Und ich bin gerade getroffen, nice. Ja, das Level sieht ganz gut aus. Und Mario ist nicht gesprungen, nice. Nein, ich kann nicht rübergehen, scheiße. Ich muss das Ding runterschrauben. Spring jetzt über. Ja, alles klar! Also, wie ihr seht, ich tue da wirklich Speedrunnen fast schon. Also das Level ist echt nicht schwer, wie ihr da seht. Also, yo, ich will das Level eh easy beenden. Ist echt kein Hindernis für mich und so. Yo. Das Level ist ganz nice. Was? Was? Wo? Wo? Wow! Ey, nice, man. Okay, komm, jetzt geh über. Wow, wie knapp ist das gewesen? Ich bin fast verbrannt worden. Ey, nice, man. Jetzt geh über. Schnell, Mario.